So, und weiter geht's mit dem nächsten Rennen in der Silberklasse. So, und da haben wir, halt, da sind wir. Wie heißt das? Watatoo Road Run. Okay. Und das fahren wir jetzt. Das ist ein neuer Level. Und zwar irgendwo im ländlichen Dorf. So, ab geht's. Und ich glaub, dass die ja gar nicht so leicht waren, die Strecken. Oh. Richtig, war nicht leicht. Jetzt sind wir schon mal Letzter. So. Da sind wir schon wieder. Motor haben wir schon wieder losgeworden. So, die Strecken sind so eine Mischung aus Schotter und Asphalt. Gefällt mir ganz gut. Oh, da ist der Baum. Vier Runden müssen wir fahren. So, weg mit dir. So, und jetzt haben wir die Führung übernommen. Oh, da haben wir die Kurven ein bissel zu weit genommen. Und die anderen kommen auch schon wieder. Das Auto ist wieder, oh, fast wieder Schrott. Jetzt müssen wir da ein bissel konzentrierter fahren. Sonst überstehen wir das nicht heil. Nächste Schramme. Dritte Rundenbericht da. Wir sind immer noch Erster. Aber haben zwei Verfolger. Da ist der Erste. Letzte Runde. Die anderen. Oh, weg da. Ah, da ist er schon wieder. So, es kann noch mal knapp werden. Wenn wir uns nicht zusammenreißen. Immer mal wieder einen Blick nach hinten werfen, damit wir den Überblick nicht verlieren. So, jetzt halt die letzte Kurven jetzt. So, da war's Ziel. So, erster Platz. Das heißt 2000 Dollar. Und als nächstes gibt's ein Winterrennen. Whitefish Rally. Ab geht's. Gleich mal wieder ein bissel Ärger machen. So, wir setzen uns an die Spitze. Oh, da dürfen wir aber langsam einfahren. Weil sonst sind wir weg. So, die Winterstrecken sind, find ich, auch ganz gut. Bringt Abwechslung eine. Gibt's, glaub ich, bei FlatOut 2 dann nimmer. So, zweite Runden. Diesmal fahren wir nur drei Runden in dem Rennen. Bremsen. Da kann man auch viel mit der Handbremse fahren. Ich seh keinen von den anderen. So. Das war nicht gut. Da kemmen se aber schon wieder. Und jetzt haben wir unsere Kiste ein bissel geschrottet. Ab geht's in die letzte Runden. Noch haben wir einen Vorsprung. Aber jetzt sollte man vielleicht keine Fehler mehr machen, weil sonst war's das mit der Führung. So, jetzt wird aber größer der Vorsprung. Unten links sieht man's auf dem Radar. Das Gute ist ja, dass ja die Nichtspieler, also die Computergegner, einfach Fehler machen. Und nicht so wie bei anderen Rennspielen, wo die da fehlerfrei durchfahren. So, jetzt setzen wir zum letzten Drift da. Zum vorletzten, jetzt der letzte. Und da ist Ziel. So, erster Platz mit großem Vorsprung. So, und als nächstes kann man mal wieder tunen gehen.